Hallo, also ich bin Emo und, naja, sieht man glaube ich, bin 13 Jahre alt, habe ein bisschen nur ICQ und ich suche einen süßen Emo-Boy und eine Freundin für mich, also eine ganz ganz gute Freundin für mich, weil ich habe gar keine Freundinnen und ich möchte sehr gerne eine Freundin haben und, naja, ich finde sehr schlecht Freundinnen, vielleicht könnt ihr mir helfen, ich möchte sehr gerne eine sehr sehr gute Freundin haben, am besten wäre es, wenn sie auch Emo wäre, also bitte bitte meldet euch, genauf, naja und Jungs, also ist so ein Freund für mich und, naja, sollte am besten ein Emo sein oder ein Bolo, naja, toll, also, 14 bis so, sagen wir mal, 18 Jahre alt, in der Nähe von Krefeld wohnen oder noch besser, noch besser in Krefeld, wäre toll, haha, um, ich hab ganz, ganz, ganz dolle lieb und bitte, bitte meldet euch bei mir, bin ganz brav, rrrr, lieb euch, tschüsschen! Tschüss! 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 Tschüss!